Schnelles Hissen Ihres Segels, einfacher und flexibler Aufbau, deutlich mehr Kraft beim Spannen. Markenqualität aus dem Münsterland. Mit unseren Flaschenzug-Sets für die Hauswand genießen Sie eine ebenso komfortable wie einfache Bedienung und Installation Ihres Sonnensegels. Die Sets ermöglichen ein einfaches Hissen Ihres Segeltuchs sowie eine mühelose und schnelle Demontage Ihrer Segelanlage im Herbst, bei Sturm oder zur Reinigung. Profitieren Sie bei der Bedienung von einem Dreifach- oder Vierfachflaschenzug und spannen Sie Ihr Segeltuch kinderleicht faltenfrei. Bei zum Beispiel 15 Kilogramm Krafteinsatz ziehen Sie bei einem Dreifachflaschenzug mit 45 Kilogramm Zugkraft am Sonnensegel. Bei unserem Vierfachflaschenzug sogar mit 60 Kilogramm. Sehr große Wirkung mit deutlich weniger Kraftaufwand. Der Flaschenzug kann an einem Wandhalter befestigt, in ein stabiles Balkongeländer integriert oder in einem Augbolzen am Dachsparen eingehakt werden. Kein zusätzliches Bohren und Befestigen. Die integrierte Seilklemme in der Umlenkrolle macht zusätzliche Seilhalterung überflüssig und bietet eine sichere und robuste Arretierung. Der Flaschenzug ist eine ideale Lösung bei Wärmedämmverbundsystemen und im Holzständerwerk, da Sie keine zusätzliche Wandverankerung benötigen. Mithilfe des mitgelieferten Wandhakens können Sie optional den Abschluss Ihres Tauwerks wandseitig einfach als Seilbund einhängen und das mitgelieferte Klettband nutzen. Das gesamte Set ist robust, witterungsbeständig und kann langjährig im Outdoor-Bereich eingesetzt werden. Alle Spann- und Befestigungsmaterialien sind original aus dem Boots- und Jachtbereich. Eine deutsche Anleitung zur Montage des Flaschenzugs gibt es inklusive. Vertrauen Sie auf unsere praxiserprobte Profi-Befestigung. Das flexible Flaschenzugsystem ist ein optimaler Allrounder für verschiedene Anwendungen und hohe Anforderungen.